So, Übertragung ist auch gestartet. Und wir sind draußen, stehe ich da noch schnell ins Licht, so, dass man mich ein bisschen besser sieht. Ah, das bringt auch nicht viel, ha? Okay. Ja, und damit herzlich willkommen zurück, endlich bei einem neuen Stream von mir und dem Slendy. Und ja, dann gehen wir jetzt erstmal am Slendy etwas zeigen. Und dann nachher schauen wir wegen Maps und all dem Scheiß und so. So wie ich das jetzt verstanden habe, holt er sich auch gerade noch ein besseres Auto. Wenn alles so funktioniert, wie ich will. Seht ihr, wie geil das zusammenpasst, da mein Outfit mit dem Auto. Einfach der Reißer, Alter. Einfach King, Mann! So, jetzt habe ich für das auch etwa eine Million gekriegt. Man kann denken, 100.000. Am Träumen ist er, Mann. Weißt du, das Auto kostet nicht mal eine Million im Shop. Das aus. So, dann muss ich dich noch markieren, ja, da unten bist. Gut. Ja, jetzt muss ich eigentlich noch warten, damit ich da schnell raus könnte und dann wieder reinkomme, damit ich mein Geld drauf habe. Ha, das kannst du nachher machen. Jetzt muss ich dir zuerst etwas zeigen. Zeigt er mir. Also natürlich nicht, wie ich jetzt mein Auto umlackiert habe, so, das ist scheißegal, das werde ich nachher eh wieder auf schwarz-rot zurückändern. Jetzt ist es so rot-weiß, weißt du, ich habe so ein Samichlaus-Outfit an. Dass es wenigstens ein bisschen zusammenpasst, ich bin ja Satan Claus. Satan Claus is coming to rape you. Na, weißt du, habe ich da meinen Red Devil umgebaut. Also umgebaut, eben einfach umgefärbt. Hui, fliegen! Jalla! Er darf dich nicht berühren, sonst bist du direkt tot, habe ich herausgefunden, so mit dem Auto. Tam, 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 Da da dam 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 da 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 dam dam au! Ich hab die Waffe in der Hand gehabt. I am Ja, so hast sorry. du. So, aber eben, jetzt muss ich dir etwas zeigen. Tam, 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 tam. Kann aus meinem Auto raus. Steig aus. Ui. Okay, gut. The fuck is this? Hui. Ah, das ist mein. Warte, wie heißt das Ding? Open Atomizer. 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 Aha. Toll, es ist aus einem deutschen und einem englischen Wort zusammengesetzt. Open Atomisierer. So, Ich gut. atomisiere dich. Und dann würde ich sagen, machen wir da. Was? Das kann ich auch. Okay. Gar nicht gewusst. Den Grabstein abwerfen, Mann. Ich gewusst, dass das mit dem Modell auch geht. Das ist nice. Kannst einfach so während dem Fahren. Ja, hast du ja Death Race gesehen, oder? Mhm. Ja? Kann ich auch machen. Habe ich auch so einen Grabstein hinten dran. Sieht zwar nicht exakt gleich aus, weil ich da den Future Shit genommen habe. Aber, wartet, ich zeige euch das gerade mal, liebe Zuschauer. Und zwar geht das so. Ja, warte. So. Bam. Und der ist jetzt irgendwo dahinter gelandet. Hä? Wo ist mein Grabstein hingeflogen? Come on! It's Where did it disappeared! Go? Hä? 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 Oh, mein Grabstein ist weg. Oh. Arme, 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 arme. Oh. Fuck you. Badadam pam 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 pa. Badadam pam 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 pa. Badadam pam pam pa. Dam pam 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 pa. Nicht so? Okay. Dann halt nicht. Probieren wir es nochmal. Also, badadam pam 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 pam. Badadam pam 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 pam. Badadam pam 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 padam pam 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 pam. Badadam pam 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 pa. Badadam pam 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 pam. Badadam pam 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 padam pam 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 pa. Mann. Jingle shots, jingle shots for you. All I have to do is push on the button here. Hui! Jingle shots, I can always do this. Hui! Hui! My money is not here. Okay, I have to end this fucking game. Fuck you! Ja, und wie ihr jetzt da wieder seht, es hat endlich kein Schnee mehr in GTA. Wir können wieder ganz normal rumfahren. Ich habe schon Angst gehabt, sie. Halt die Fresse. Ich habe schon Angst gehabt, sie hauen jetzt noch ein Update raus, dass man jetzt muss Winterreifen drauf tun oder so. Aber ist zum Glück nicht der Fall gewesen, also. No, Ja. no. Und ja, jetzt können wir da auch endlich wieder Rennmaps machen. Weil ganz ehrlich, ich habe es probiert, ich kann wollen schauen, ob wir so gleich einen geilen Stream für euch machen. Aber, also ja, einen geilen Stream hätte ich eigentlich schon können raushauen. Ich habe da mit dem Anschi wieder richtig geilen Scheiß gemacht, aber ist dann doch nicht dazu gekommen, so, weil es mich halt relativ aufgeregt hat, dass man auf den Maps halt so gut wie kein Meter fahren kann. Rutschst die ganze Zeit nur rum. Und auch wenn du irgendwie so an Wand am Fahren bist, wo es gar kein Schnee kann haben, rutschst du gleich auf Schnee aus, Mann. Ah. Aber leider können wir jetzt auch keinen Schneeball mehr umwerfen. Wir können keine fette Schneeballschlacht mehr machen. Ich muss dann mal noch schauen. Ich sollte auf dem Timmy seiner Konsole eigentlich noch zwei kurze Videoclips anschauen, wie die geworden sind. Wenn die geil sind, schneide ich es mal schnell noch zusammen dann und laden wir den Shit dann auch gerade noch auf. Beleiter meinen Speicherplatz, du Wichser. Hui! Ja, hat müssen sein. Ist die jetzt? Ja, die ist tot. Habe ich sie mit der Seite von meinem Auto berührt, direkt verreckt. Aber schaut mal, wenn ich jetzt da aussteige und so mal da die Seite von meinem Auto anlaufe, berühren! Ja, nicht, okay. Berühren! Hä? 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 Also letztes Mal bin ich direkt verreckt, als ich da irgendwie an die Seite von meinem Auto angelaufen bin. What the fuck? Jetzt verpiss dich! Au. Ah, da, habt ihr gesehen? Also, auf der rechten Seite von meinem Auto darf ich nicht anlaufen, weil ich so tot bin. Opfer. Okay. Halt die Fresse, ich will nicht arbeiten. Fuck off, Lester. Ich will badadam pam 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 pa, badadam pam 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 pa, badadam pam pam padam pam pam padam pam. Pa. Nicht wichsen, bitte. Halt dein Fresse! Kommt er immer mit dem gleichen Witz, wo keiner drüber lacht, Mann. Ah. Und immer so unpassend, weißt? Dann regt man sich richtig auf und dann muss der einem noch auf die Eier gehen, Mann. Bin ich schon wieder fast verreckt, weil ich kurz an Spitz angekommen bin. Hey, berühre Autonippel, sterbe dabei. Hey, Nippel, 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 Nippel. Traffic, Mann. Ja. Ganz gern Gott. Und bei dir jetzt geladen, oder wie sieht's aus? Moment. Geladen hat. Und ich hab's Geld drauf. Sehr gut. Auto kaufen. Fuck off, LJT. Aus der Ocelot X21, gell? XA21, yes. Bestellen. Ja, komm, wir färben dann ein anderes Mal um wieder. Wie viel Cash habe ich jetzt eigentlich? Moment. Oh, das ist hure wenig. Was heisst? Scheiße. Ich bin auf 500.000, Mann. Ja, das bringt mich nicht gross weiter. Blöd. Blöd. Egal, egal, für den Stream muss ich ja eh ja kein Geld rausrühren, so. Arena-Zeug machen wir dann im nächsten Stream wieder. Oder mache ich dann halt einfach mal wieder einen Stream mit dem. Weil das Auto da, das müssen wir noch zum Monster Truck machen. Und das kostet uns mindestens 1 Million, wenn wir sonst nichts dran klatschen würden. Aber ihr kennt ja alle unsere liebe gute Green Jay. Ich kann nicht einfach nur, okay, wir geben jetzt das Geld aus, was wir haben. Nein, das No, geht bei brauche ich mir mehr. einfach nicht. Wenn ich nicht mehr Geld habe, dann ich besorge halt mehr Geld. Und das Auto da, das wirkt ein bisschen teuer, um das ummodellieren. Ein bisschen. Weil ich habe Minimal. eben eigentlich gedacht, da bei dem da kommen wir auch so geile Monster Truck Felgen und so über, aber nein, wir kommen ganz normale Reifen über, ganz scheiß normale Reifen für das hure Stretch Limo Ding da, Mann. Gedreckte Scheiße, Alter, gedreckte Scheiße. Also, den da, den machen wir dann richtig nice, Alter. Da habe ich vieles damit vor. Hat er los. Habe ich. Ich werde am Schluss sieht's richtig verschissen aus. Green Jay Style. So, ja gut, dann kann ich. Nein, du hast ja noch nicht Auto gekauft. Gehen wir. Mit welchem wollen wir rumfahren? Wollen wir mit dem da rumfahren? Ein paar Autos auf die Seite rammen. Müssen wir aber aufpassen, dass wir keinen Lackkratzer bekommen. Bam! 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 Machen wir nochmal. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Bam, bam, bam. Oh, Ficke. Oh. Hoppla. Ups. Hallo? Hallo, tu was ich will. Warum tust du nicht, was ich will? So ist gut. Einfach geradeaus fahren. Jetzt gib mal Gas, Mann. Ich drück die ganze Zeit auf X. Mach Boost. Mach Boost! Hab ich gehupt, wollte er nicht gehen weg. Geht's gar mal weg? Das, wenn du willst, kannst du dann langsam nach einer Map mal suchen. Ich muss in das Auto go. Pimp my Ride. Ah, easy. Fliegen! Hui! Ah, okay, dann schauen wir mal nach dem Job. Job spielen. Markiert. Und für all die Leute, die sich wundern, was wir in der letzten Zeit gemacht haben, es ist halt Weihnachten vor der Tür gestanden. Remo ist mehrheitlich bei mir gewesen. Wenn wir daher schon wenig an Streamen denken, haben wir voll. uns noch eine Xbox One gekauft. Ich habe sie gekauft. Ja. Ich habe nicht gedacht, ich will wieder Halo zocken. Und dann! Bruder, erzähl. Wir kaufen uns Halo 5, haben wir beide noch nicht gespielt gehabt. Haben uns sehr gefreut gehabt, endlich wieder mal Halo zusammen zu zocken. Richtig fett Splitscreen und so. Und dann, ja, haben wir herausgefunden, nicht mehr. Du bist gerade abgebrochen. Wiederholen. Haben wir herausgefunden einfach, dass Splitscreen irgendwie nicht mehr hat. Und das hat uns dann ziemlich sehr, sehr hässig gemacht. Ja. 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 Alter. Ziemlich hässig sind wir gewesen. Und dann haben wir halt mehrheitlich einfach für uns noch, haben wir Master Chief Collection haben wir uns gekauft gehabt und so. Ja, und was dann halt auch noch ist, ich kann auch wollen einen Stream von dem machen natürlich. So hat ja geheißen, mit Xbox kann man das auch. Ja, du kannst schon mit der Xbox streamen, aber nur Xbox intern. Es gibt keine Möglichkeit, von der Xbox selber aus auf YouTube streamen. Gibt's nicht. Musst du so hure kompliziert da Apps abladen und miteinander verbinden und mit der Xbox verbinden und dann musst du eigentlich mit der App von einer anderen App einen Stream machen und in dieser anderen App hast du den Stream, wo du über die Xbox laufen lässt. Machst einen Stream vom Stream vom Stream. Ja. Stream vom Stream vom Stream. Hä? Wo sind all die T20 Maps? Hä? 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 Ja, was ist das? Weiß ich nicht, ob wir das schon gemacht haben, denke ich es nicht. Hä? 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 Come on, do anything. Halt ein Fresse, Radio. Weil sonst wird wieder rausgenommen, der Video. Ja. Und dann meine Freunde von Freundesliste. Ja, bin ich noch schnell da so machen, aber bin grad fertig. Egal, egal. Mach mir Freunde, die GTA 5 spielen. Laden wir einfach mal alle ein. Schauen wir, wer kommt. Hat's jetzt alle eingeladen? Beschäftigt, beschäftigt. Wow, fickt euch doch. Ihr Wichser. Ihr sind eh nicht beschäftigt, Mann. Was macht ihr schon? Schöne Farbe. It's not so hard. In the tube labyrinth you must find the second way after the first way. Much fun. Kann lang gehen. Finish in 12 Minuten. Und wie läuft's mit dem Auto? Gut, bis jetzt. Und ist ja gut, ist ja gut. Very good, sehr gut. Ah, Jamaica, Jamaica. Oh Mann, jetzt ist mir langweilig. Jetzt will ich Musik hören. Scheißdreck. And we wait and wait and wait. Almost done, brother. And we wait and wait and wait. Bist wieder alles kleine Details am machen, oder wie haben wir's? No. Ja. Why would I do that? Ja. Immer die langweiligen Streams, weil der immer so lang braucht, man. Hey, Manny! Ja. Just fuck you. Every time it's you. Not me, not Mario. No, it's just you. Na, come on, jetzt musst du aber langsam fertig sein, Digga. Ja, ich bin gleich fertig, einen Moment. Da bin ich fertig. Sehr gut. Tritt dabei. I like this color. Ja, was hat er jetzt knapp pink? Hat mir die Mutter so einen leuchtend violetten Pulli geschenkt, oder? Also so ein Hoodie. Und dann schaut sie mich so an, weiss halt nicht, ob du das anziehst. Ja, sicher zieh ich das an, Mann! Ich bin Green Jay! Ich zieh alles an, Mann! Bringst mir ein Bikini, ich zieh ihn an. Scheißegal, Mann. Fuck it. Hauptsache es bringt Klicks. Oh, ist er beigetreten? The fuck, it's not hard, it's the tube labyrinth. You must find the second way after the first way. Show me the way. Must go challenge, finish in 12 minutes. Ja, vergiss es. So zünden wir uns gemütliche Ziege an, wie sich das gehört. Tja. Bereit zum Spielen. Zum Spielen. Vogelmann bereit. Ja, Weihnachtsmann auch. Ah, das ist die Map. Ah, scheiße. Oh no. Aber Bruder, siehst du dieses schöne Auto? Schöne Farbe. Nein, also die Farbe hast du wirklich völlig verschissen. I like blue. Because my Ich weiß. Ich wollte gerade sagen, du solltest Blue auch mögen. Also, das wäre sonst ja ein bisschen doof. What the fuck, wo gang ich? Ja! I fucked up. Heide durch Spiderman, no problem. Hui. Jetzt hat er auch einen tunten XA21, jetzt kann er gar nichts mehr sagen, Mann. Und jetzt ist nie mehr, brauchst du mein Auto. Jetzt ist höchstens mal so der Fall, fuck, wir kommen da nicht durch, unsere Autos sind schnell. No! I forgot! Ja, ficke. Ja, genau wie da zum Beispiel. Auto ist schnell. You forgot? What did you forgot? Aber bremsen bei dem Sprung. Ah. Das gibt's doch nicht! Nein, nicht drüber fliegen! Oh. Los, Ja, komm, komm hoch! Nein! Los, Karl, mein Nigger. Nicht geschafft. Nein! So der Moment, wenn du einen Zentimeter über der Rampe durchfährst, Mann. Ficke! Ist immer so. Ja. No, du come on. Hurensohn! Ah, fick doch deine Mutter, Mann. Ja, wir haben einen Kommentar bekommen, aber noch keinen Zuschauer. Jetzt haben wir einen Zuschauer. Okay, tipptopp. Oi, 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 come on, come on! Nein! Okay, ich kann go Kommentar lesen. Rage is incoming, rage is incoming. The Rage Brothers are back. Wo haben wir da? Hallo? Mein Kanal. Da rein. What the fuck? Oh, hey! What up? Ah, fick, Mann! Nein, nein! Schamanja! Ah, I'm a turtle. Come on, come on! Ja! Stay here! Stay here! Woo! He Did it. fucking did it. How'd you do it? Mein Auto knallt irgendwie immer vorne mit der Nase auf der anderen Seite nach. Ha! Ha! Oh nein, ich hab's versaut! Nein! Oh nein! So. Me back. Oh, Oh, hallo! Ja, fahr rauf. Geh vor. Wie das jetzt funktioniert hat. Technik! Da kann man einfach drüber fahren, ja was? Ja. Ich sehe endlich mal einen anderen Teil von der Map. Anstatt nur den scheiß Anfang. Yay! Oh, wir haben zu wei. Zu wei, habe ich wollen sagen. Toll. Zu wei. Nein, wir haben zwei Zuschauer. Herzlich willkommen. Noch zu wei. Zu wei. Was bedeutet zu wei? Ja, zum Wei. Verdammt, ich schaff's irgendwie gerade nicht auf. Ich bin aber auch noch gemütlich meine Ziege am Rauchen. Wir sind ein bisschen eingerostet in GTA. Ja, ein bisschen. It has been a long time. A la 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 long. Ah, la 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 long long li long long long. Fuck this! Oh mein Gott! Tor! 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 Bowling! Bowling! Oh, jetzt sind wir drauf. Jetzt. Oh, oi, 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 oi. Ja, weiter rauf. Ja, Arschlecken. Fuck you. Bowling! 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 Oh, fliegen! Bam! Explodiert. No, no, no. Habe ich da fast volle Panzerung, Alter. Ich explodiere nicht so schnell. Bowling. Ah, jetzt müssen wir da hin und her fahren. Ja, voll. Habe ich voll vergessen, Mann. Ich muss schauen, dass ich Pudding. Nachher eine von den Maps nehme, die wir noch nicht gemacht haben. Das heisst, Ja, ich ich bin muss nachher lang Maps suchen. Aber ich habe bei dir im Fall reingeschaut und du hast ein paar drin, die wir noch nicht gemacht haben, Mann. Ja, die sind ja die, die ich mal neu rein tun habe. Ach so. Ja, Brother, wait on me. Ui! Ja, eigentlich ist die Map ja für mich schon fast wieder neu. In dem Sinne. Aha, ja, voll, ja, stimmt, dann fahr durch. Weil ich bin Was, wieder noch zurück? nie Fuck you! Ich bin noch nie wirklich weitergekommen als jetzt die Hure Violette Wall Ride Switch. Scheiße. Wie viel noch da oben? Ah ja, ist der letzte, okay. Aber nie beendet diese Map. Nie beendet. Nie vom Start weggekommen. Jetzt gib Gas! Gib Gas. Gib ein Gas. Gas gut. Bin ich richtig? Oh, stay! Oh. Gut. I did go it. this way. I know Damn it. You want me. I fucked up. You know I want ya. 'Cause I'm sexy and I know it. Ich versau's die ganze Zeit. I think it have to be this way. Ui. Bam. Oder? Hola, it's a me, Turtelio. Ui! Oh mein Gott! Oi, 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 oi. Uhuhu, ui, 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 ui. Ja, war viel Glück, ja. Aha, bisseli. Ich meine, nein, was Glück? Skill. Reiner Skill. Hui! Nein, nein! Nein, ja was! Ja was! Ja was! Was hat er gemacht? Alter, ich bin mit null Speed da raus und bin drüber geflogen. Mit null Speed. Ja, du musst dich runterfallen lassen. Ja. Hä? Du musst so an die Kante gehen, dass du wie festhängst und dich dann führen lehnen. Ja, Oh, zum die Glück habe ich die Scheiße Map Löcher jetzt ein paar Mal gespielt, Mann. Alter, ich Bei muss dir meinen Löcher Schnauz im wieder mal rasieren, der stört. Schnauzremo am Start. Emine! Mano. Drehen, Punkt holen, got it. Und dann hoch, okay. Da ist jetzt die Frage, gibt's nur einen Weg oder kann man über beide rauf? Das weiß ich nicht mehr. Jo, ho, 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 auch an dich, Brudi! Was geht, Mann? Komm nachher in die Party, Alter. Kommst mit uns zocken, Mann? Wer ist es? Der Stefan. Stefanio. Stefanino. Oh, warte, hat er glaub gerade nochmal geschrieben. Ich kann nicht, hab keine Zeit. Ja, gut, weil, ne, es ist nicht nur der Schnauz, der Bart ist mir einfach scheißegal, wie abgefuckt der aussieht, Mann. Ich bin Wikinger, Alter, ich brauch Bart, Mann. Oh yeah. Endlich! I did it. So, und dann haben wir nochmal einen Kommentar bekommen. Was hast du zu melden? Ah, nice, nice. Ja, eh, kommst einfach in die Party hin, Alter. Ja. Der kommt. Nein, hier kommt er. Habe ich dir ja vorher auch schon Einladung geschickt, bist beschäftigt gewesen, aber kommst einfach rein, wenn du Zeit hast, Mann. Kommst einfach rein, Digga. Und Slendy, du hure Tortel, wo bist? Tortel. Ja, da du hure Tortel, Mann. Ich bin jetzt da unten bei den Wallrides, mit der Spirale. Also. Aber welche ist? Hä, bist du ein Minotaur? Nein. Bist du ein Centaur? Nein. Ich bin ein Turtle Tower. Hä? Ist das eine Mischung zwischen Mensch, Pferd und Turteltaube? Ja. Aber dass es ein abartiger Zeugungsakt war, muss ich dir ja nicht sagen, oder? Ui. Hallo? Hure Tortel, Mann. Blümchen. Was für eine behinderte Map, Mann. Ja, I know, I know. Nachher kann der Stefan ja mal meine neue Map machen, Mann. Da mache ich nicht mit. Macht er nicht mehr. Gut, dann nimmst du nachher eine Auszeit, machen dich und der Stefan nachher sonst mal meine neue Map. Deine verfickte Drecksmap. Noch einmal. Wir haben gesehen, was dabei rauskommt, wenn ich eine Map von dir spiele. Ja gut, aber ich schaue jetzt halt, dass sie nicht so herausfordernd werden. Weißt du, dass sie irgendwie so in den Prozentzahlen so um die 80 wären oder so, dass wir wirklich einfach nur gemütlich können durchfahren können. Dann kann ich uns dann mal so eine Spielliste von denen zusammenstellen, von ganz gechillten, gemütlichen Maps. Ohne irgendwelche Abfuck-Parts drin, versprochen. Du weißt, dass ich da Das nur noch glaub ich hin und erst, her wenn ich's fahre sehe. wegen dir, gell? Ich bin auf dich am Warten und mir ist langweilig. Aber wir warten wir da. Hätte mich wollen rammen, der Hurensohn, Alter. Ja, sollte ich eigentlich gerade mein Skalpiermesser auspacken und der Tödli abschneiden, Mann. Aber leider ist mir da ja Blue Shots vorgekommen. Die hängen jetzt in ihrem Trophäenschrank, nicht in meinem. Brüder! Hi. Hello darkness, my old friend. I will come on your face again. Jumping all over the world. Jetzt kommt der größte Abfuck. Ui. Und genau das Ziel treffen? Niemals! Hat er beendet. Egal. Das Ziel ist in der Luft. Ja, nein, wirklich! Ist das erste Mal, wo ich die Map spiele. Echt, habe ich nicht gewusst. Ja, ich das erste Mal da und schaffe es. Ja. Ich bin nicht Vollspeed. Ja, ich weiß. Ja, was? Ja, was? Über dem Ziel, Mann! Wärst genau reingeflogen. You little cocksucker. Hey, der Lade Stefan rein, der das Missgeburt soll kommen, da kann ich euch zuhören. In dieser Zeit gehe ich bei Store mal ein bisschen durchschauen, was es für Games gibt. Heide, Heide. Freier Modus, Moment, ja, gut. Dann laden wir Stefan noch schnell ein. Einen Moment, liebe Zuschauer. Ihr solltet auch gerade wieder ein Bild haben. So, Spieler einladen. Und wo haben wir ihn? Hallo? Ah, da. So. Diese gut, weiter geht's. Oh nö. Weißt du, der Moment, wenn du die Flasche nicht anschaust, die du willst draus trinken, du machst oben dran den Klappdeckel auf und dann automatisch willst du so da das Ding, weißt du, rausziehen, dass du kannst trinken, oder? So bei diesen Sportflaschen. Ja, doof nur, wenn du nichts rausziehen musst. Hey zusammen, Sali! Freudig. Und dann tue ich da gerade mal meine Map auf. Habe ich neue Map gemacht, musst du sehen, Brudi, musst du sehen. Ja, das Video habe ich glaube ich gesehen, aber ich kann mich schon nicht mehr daran erinnern, wie die Map aussieht. Voll easy, Mann. Hä, was? Irgendwie rot, oder? Ja, voll. Ja, beim Fahren werde ich schon wieder gesehen, ein bisschen wegen dem Video. Ja, sowieso, Alter, sowieso. Ja, Dann vorhin können schnell Arena War gemacht, ein bisschen farmen. Ja, gechillt, gechillt. Geht ruckzuck, hey, 400.000 in 2 Stunden nicht mal. Ja, was? Ja. Gechillt, Alter. Ja, habe einen, wie heißt, Time Bomb, Okay. habe ich erst geschossen. 56.000 direkt. Boah, geil. Ja. Immer schaltet's da auf feste Kamera um. Was für ein Scheiß, Mann. So. Muss die Kamera fest sein, du sonst nichts haben. So, gut. Und dann. My friends. Ah, nein, ich kann ja auch einfach da. My Crew. Die Ah, warte, Crewmitglieder. ich bin glaube ich wieder schnell in meiner über. Ah, müsste ich eigentlich gleich eine Einladung bekommen. Weil in der Crew bist du ja trotzdem noch. Sonst warte, gehen wir gleich da nochmal schauen. Ja, nö, hat keine geschickt. Okay, da, bitteschön. Einladevorgang. Ja. Oh Mann, hä, wo ist das, Alter? Einfach meine Bon nicht um, Mann. Muss ich mir eine neu basteln. Heide. Muss ich aber noch ein bisschen trinken vorher, bevor wir da die Flasche können missbrauchen. Da drehen wir Flaschen missbrauchen. Also, Brother Yucatan, du this Yucatan. Ja. Auch der T20 bevorzugt, oder? Ja, du schaffst es eigentlich so gut wie mit allen Sportwagen, wo du gut kannst damit fahren. Weißt du, die nicht gerade rumschleudern. Aber nimm schon am besten T20 oder XA21. Also ich habe es mit dem XA21 getestet komplett, bin auch schon mit dem Osiris durchgefahren, alle untuned natürlich. Ja, müsste machbar sein. Bla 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 bla, ho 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 ho. Oh mein Gott. Amen, ja. Oh, hat er auch einen XA21, gell? Ja, noch nicht getuned. Auch noch nicht gekauft. Hä, was, wie noch nicht gekauft? Nein, da habe ich jetzt einfach ausgewählt. Crewfarbe drauf. Aha, ah, okay, ah. Ui, ah, fick, jetzt schnell gsi. Ups! Hat Puff gemacht! Da bin ich explodiert. Tatsächlich. Krass. Ah ja, shit. Langsam. Ja, blieb. Ja, Mann. Ah, nice. Hey! Oh, gemein. Ja, du das. Ja, Mann, schön. Oh, Ficke. Ist das beschissen gewesen. So, dann da ist meine Line, die ich genommen habe, benutzen. Die ich gebaut habe, die ich genommen habe. Ich habe keine Line genommen. Also das hat jetzt gerade ein bisschen falsch getönt. Hier bin ich Stoner, so etwas lang ich nicht an. Yes. Oh, fliegen, Brother. Ich komme. Come on. Come on, lady, come on. 1 pound fish. Ficke. Ah, bin ich ein bisschen zu übermütig gewesen. So, dort, wo muss man? Ah, dort. Ja, sí, señor. Okay. Ah, fuck. Ist es der? Ja, Mann, der ist es. Geil. Bam. Und er fliegt, fliegt, fliegt. Vorbei. Ja. Ja, du passiert halt. Ja, Mann. Schön. Tipptopp. Drehen. Hallo. Ja. Das Wo ist Timmy am Zuschauen? Ich habe nur einen schwarzen Screen, aber ja. Jetzt schauen wir ihm zu, wie er das macht. Ja, ich schaue auch zu. Okay, ja, dann muss man da noch. Ah, Stefan, wenn ich da geregt bin. Ja, ich glaube es einfach nicht. Ich sehe den Spawnpunkt unter der Röhre. Ja, Mann. Ich kann es schon drauf. Aber du musst schon nach oben, gell? Er versucht Also, so herzumachen. ja, wenn du so ankommst, dann ist halt einfach von mir Scheiße gebaut, da kannst du nichts dafür. Aber so geplant wär's, dass du da rauffährst. Komm, Stefan, cheat bei seiner Map, cheaten, cheaten. Ja, prinzipiell könnte es möglich sein, wenn er jetzt da so da links am Rand so schräg rausspringt, könnte er vielleicht auch ankommen. Mit Full Speed. Mhm. So durch so. Ja. Aber nicht so. Drei Punkte. Also das ist ein bisschen doof. Das kann passieren so, aber sollte nicht. Und Smooth Bottom. Ja, was? Helfen! Oh. Da jetzt irgendwie weg. Ja, muss mit Vollspeed. Oh! Hast du nicht? Noch verfällt. Hä, bist du doch da gewesen? Musst mit Vollspeed einfach her. Fullspeed. Achtung! Achtung! Und überfahren. BAM! Achtung! Die Drecksau, Alter. Jetzt hast du ihn. Voll easy. Also, und wir machen das legit, so wie ich das geplant hätte. Und zwar, so. Oh, first try. Eben so habe ich am Anfang durch. Jo, das wäre der Plan gewesen. Also, dann muss ich dort noch eine Platte anmachen, ha? Okay. Nein. Also, eine Sackgasplatte. Ja, voll. So, kommst du nicht rein. So eine Hackhandplatte, Mann. Ja. Fahrskill für den Arsch, kommst du nicht rein. Jetzt wäre ich fast vor der Decke raus. Oh, ja. Hallo? Ist das die EMP-Waffe? Ja, Mann. Also, einfach so eine Laserschockwaffe oder so. Keine Ahnung, ich komme auch nicht ganz draus. Aber es ist hure geil, Mann. Da die neue Knarre, die wir bekommen haben, ey. Nein, ich bin noch nicht schauen da im Online-Shop. Ja, müsstest du sie eigentlich im Inventar haben. Ah, okay. Bei den Knarren sollte sie drin sein. Ah ja. Aktualisieren. Genau. Nein, jetzt. Jetzt habe ich abgeschlossen. Yes. Macht aber wahrscheinlich nicht so Schaden, oder? Ja, doch, zwei Schüsse, du bist tot. Okay. Geil. Ja, Mann. Das Geile ist halt, wenn du einem so auf die Füße schiessest oder so, man, dann spickt gerade weg. Ey. Ja. Ja, dann macht das die Fliege. Und hast halt unendlich Munition, das ist geil, Alter. Oh, das hat nicht geschaut. Cool. Sieht aus wie so eine hure Spielzeugknarre, Mann. Haben wir wahrscheinlich auch nur während der Festtage, oder? Also, ich nehme an, die können wir behalten. Mal gucken, oder? Ist erst zu weit drüber gesprungen. Nein, doch nicht. Nein. Checkpoint erreicht. Ah, fick dich meine Tür, Alter! Meine Tür, Alter. Meine Türe, bra! Ist gratis beim neuen Respawn. No! Das ist gelogen! Machen wir doch die anderen dazu, dann ist es wenigstens wieder überein. Ja, jetzt darfst du mit dem Schrottauto dort machen, was du willst, Mann. Ja, deswegen. Oh, das habe ich vergessen. Hat er zu viel Speed? Ja, nur ein bisschen. Ups, nein. Geht er aber. Und Drifter. Whee, Beyblade! Woo! Scheiße. I'm a Beyblade! Don't touch me! Hui! Yay, 200 RP. Alter, ich frage mich immer noch, wenn ich dort da hinten gelandet bin, Mann. Dass ich den scheiß Checkpoint da gemacht habe. Jetzt muss ich jedes Mal da durchfahren, Mann. Time to make you wet, bitch. Rückwärtssalto. Oh. Das wird nix, ha? Ja. Ich sehe ihn nur so im kleinen Ecke bei mir, weil ich am Stefan am Zuschauen bin. Glaub ich. Ich sehe ihn einfach so minimal noch runterfallen. Ja, Stefan rückwärts fahren ist also so eine Gabe. Besonders im GTA. Ja. Ja, Tokyo Drift auch, aber ich sag mal nicht. Nicht? Hui! Und dann? Toll. Oh, ist schon nicht explodiert. Ah, die Drecksau. Kommentieren kann ich gut. Ah, zum Glück hat's da den Pfosten gehabt. Ja, gell? Time to make you wet, bitch. Ui. Da hast du Glück gehabt. Da hast du brutal. Ja, das hast du versaut. Ja. Das wäre perfekt gewesen. Nein. Aha, ah, toll. Stimmt ja. Voll. Zwei Spiralen. Dämlich, dämlich, dämlich. Nein. Stefan, was machst du? Bremsen. Ah! Come on, jetzt schaffe ich es selber nicht mehr. Das habe ich sonst immer so mit Leichtigkeit angebracht, Mann. Blöd, hä? Ah, so. Huh! Wie das gerade ausgesehen hat, so der Stefan kurz da oben wieder runter, so kuck, kuck. Der Anlauf hat gefällt. Ah, bis ich den Park da mal richtig gebaut hatte, Mann. So nervig gewesen. Ja, ciao Stefan. Kleine Fliege. Hat er geschafft, okay. Nicht so schnell. Nicht so schnell. Ah, jetzt kommt dann bald der beste Part von dem. Ja, Mann. Und so Drecksmap, Alter. Wieder. Nein. Doch nicht mehr. Bye, bitch, have a great time. Okay. Bye, have a great time. Ja, schauen wir noch ein bisschen zu, oder? Bye, have a great time. Nein, kann ich nicht abkürzen so. Nein. Bye, have a great time. Nein, du. I told you, bye, have a great time. Ich heb dich! Ich heb dich! Dass ich aber so lange da oben warte. Will er immer abkürzen, Mann. Nee, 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 Jung. Ja, das ist okay. Tam, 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 tam. Ja, jetzt sind wir da. Ciao. Wir sind grad böse versaut, ey. Wir müssen alles machen. Sorry, Alter. Dank dir dürfen wir jetzt alles machen. Ja, aber er ist ja schon dort hinten. Ja, siehst schon ist er bei mir. Oh. Ja, maybe not. Bye, have a great time. Ah, mein Gesicht ist so haarig, Mann. Muss rasieren. Ja, die Barbara hat mir gesagt, nur ein, zwei Monate wachsen lassen. Bye, have a great time. Und dann? Sehe ich eben auch schon aus. Ja, dann kann er etwas super Gutes machen. Ach so, okay. Bye, have a great time. So lustig, dem Stefan zuschauen, wenn er jedes Mal runtergeht. Bye, have a great time. Ja, steigen wir mal aus und suchen uns einen besseren Platz zum Zuschauen. Das habe ich da ja geil gemacht. Überall so in der Nähe von der Leiter gebaut. Gehen wir da einfach die Leiter rauf. So. Bye, have a great time. Und dann nochmal. So. Dynamite! Bye. No, no ist er drauf. Okay. Ich könnte ihn runterschiessen. Soll ich? Bruder, warte einfach einen Moment. Warte einfach einen Moment. Hört jetzt eh wieder aus. Eh nicht, Alter. Er schafft's, sag ich doch. Bye, have a great time. I told ya! I told ya! And bye! Digga. That's pure Dynamite! Alter, geil, geil, geil. TNT. Ei! Ei! Oh, jetzt, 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 jetzt. Now jetzt, he jetzt. got it. Aber weißt du was, ich gehe dir jetzt da einfach mal aus dem Weg, dann kannst du in Ruhe probieren und ich schaue dir da von da unten mal ein bisschen zu, weil von dort oben habe ich nicht so einen geilen Blick. Okay. Bye. Falls du überhaupt gerade was gesehen hast. Nö, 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 hab noch nichts gesehen. Ja. First try, ja. Bye, have a great time. Digga! Einfach Ja, so zu viel, schaffst du es Mann. nicht, musst zurückfahren. Bye, have a great time. Lass es. Bye. Ja, Stefan, du musst jedes Mal da zurückfahren. Oh, wir haben drei Zuschauer. Herzlich willkommen. Du Musst jetzt immer zurückfahren. Ja, du, klar kannst du mitmachen, kannst mir einfach Freundschaftsanfrage schicken, dann reinkommen, kein Problem. Einzige Voraussetzung, du musst Schweizerdeutsch verstehen. Also, warte, wie heißt der? Mr. FIFA, ist das dein Ernst? Na, aber du kommst mir da dann nicht mit scheiß FIFA-Zeugs, gell? Nur ein Wort von FIFA und du wirst direkt blockiert. Aber nein, sonst schickst mir eine Anfrage, kannst gerne reinkommen. Kein Problem, kommst du, Mr. FIFA, kommst du? And don't forget to subscribe if you have not. Ja, voll. Lass ein Abo da. Bin ich immer glücklich drüber. Wir wollen's mal auf 50 schaffen. Wir sind immer so 30, 29, 30, 29, immer so. Was? Stefan geht gleich durch, wo ich gegangen bin am Anfang. Okay, ich muss andere Dinge gehen. Stefan, musst über die blaue Rampe. Es geht sonst nicht, glaub mir. Ich hab's 100-mal probiert. Ah, come on, Bis ich seh's Remo das nicht richtig, Mann. Ich brauche einen Platz, wo ich das sehe. Ah, Mann, genau dort rauf sehe ich nicht. Ah, jetzt da. Also dort oben wäre die Idee, dass ich dort durchfahre. So. Schon, töne ich wie ein Holländer. Ich bin aber, ja nein, ich bin kein Schweizer. Nein. Ich lebe in der Schweiz. Wir leben in der Schweiz. Ja, wir leben in der Schweiz. Ja. Ah, Ja, genau. geht richtig Oh, durch. ja, das ist falsch gewesen. Links! Nein, hier bin ich nicht aus Holland. Das hat jetzt irgendwie tönt wie so eine Mischung zwischen der Russ und Holländer. Ich bin halb Russe, halb Holländer. Ich bin Holländer. Ich esse Käse Fondue mit Wodka am Morgen. Ein bisschen Käse, ein bisschen Wodka. Und alles ist besser. Bye, aber Greta. Oh, Stefan. So, wo haben wir dann noch für einen Kommentar bekommen? Oh, Jimmy Jenga. PUBG? Hab ich mir gar noch nicht runtergeladen, Bro. Nein, haben wir noch nicht gekauft. Ah, voll. Mach ich morgen. Ne. Dann gibt's morgen einen PUBG-Stream. Gute Idee, danke, Bro. Das habe ich Hab ich jetzt voll vergessen, Mann. Kommt einfach der andere, er erinnert mich daran. Was für ein geiler Sieg. Geiler Jimmy Jenga. Sag ich ihm schon seit 2, 3 Wochen, seit PUBG draussen ist. Hey, PUBG ist Ah, noch halt die Fresse, nix hat er gesagt. Nein, gar nicht. Gar nicht. Wo wir nach neuen Games gesucht haben, immer PUBG auftaucht. Ja. Bretter, was war das? Oh no! Green Dead hat Selbstmord begangen. Wieso? I don't know. Ja, ich bring mein Auto wieder weg. So. Ich könnte eigentlich am Remo zuschauen, das ist lustig. Hey! Ah, ja, seine Sicht. Hannen, Hannen. Bin oben. Okay. Ja, was? Ja, okay, ja, das hat mir jetzt einen bösen Strich durch die Rechnung gemacht, aber okay, ich komme. Was? Mit dem habe ich jetzt nicht gerechnet. No, nicht wirklich. Ja, ich auch nicht. Das Ui, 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 ui. Too much speed. Ja, Bro. Heftig aufficken. Bye. So, jetzt wird's witziger. Ich bin die Map jetzt auch wieder ein Zeitchen nicht mehr gefahren. Ja, wo wir, ich und Remo das gespielt haben, hat er selbst gerade an dem Tag beendet. Also, Ja. Dort hat er es müssen können. Nee, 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 nee! Was habe ich da gehört? Höre ich da einfach. Raygun 2000 GTA Style. Ein bisschen schwerkraft zu geben. Gebe dir Schwerkraft. Nein! Ah. Rede links! Ach nee! Hä? Wer bist du denn? Irgendwo. Der Start von der Rampe ist heavy und nachher ist voll easy gewesen. Ja, ich finde eben, der schwere Part ist eher dort oben dann auf das Zeug drauf gekommen, richtig. Ja, ich hab per Glück noch den. Ei, das ist zu weit unten, ficken. Links! Ich schwöre, ich gehe jetzt mal im Internet schauen, da weißt du, wo man so selber T-Shirts herstellen kann. Aha. Ja, wir brauchen ein paar geile T-Shirts. Und ich brauche eins mit links und eins mit Schamana. Hamana, nicht Schamana. No, ich brauche eins mit Schamana, du brauchst eins mit Hamana. Ich Hamana, Schamana und dann hinten drauf Yucatan. Yucatan do this. Schamana! Man hat mich tatsächlich kurz gesehen, abstürzen. Habe ich nicht mitbekommen. Habe ich's jetzt? Ja, voll. Puh. Und weißt du, der Wichser stellt er mir da einfach noch seine scheiß Autos in den Weg. Ciao! Ich hab's doch als Bremse gedacht. Ja, als Brems direkt vorne an, Mann! Direkt vorne an, der Wichser! Nö, ich helfe, trollolol! Wer zuerst da? Erster, erster, erster! Ja, Mann. Got it, first try, Alter. First why? First why? First why? Fliegen wie Smettiling. Gut gemacht. Ah, Ficke. I believe I can fly. I believe I can touch the sky, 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 sky. Steig, Respawn. steig, steig! Das muss man mit Vollspeed nehmen, ja? Mhm. Drehen. Drehen. Nein, bin ich da gerade durchgefahren, Mann. So habe ich den jetzt vorher nicht gehabt, Jack. Ja, hoppala, wie ist jetzt das gegangen? Hä? Ach so. Wie ist der ausgegangen? Ja, doofe Frage, hä? Nein, Quatsch. Doofes Labyrinth meine ich, gute Frage. So, jetzt haben wir es korrekt. Ja, das ist doch nicht dein Ernst. Hä? Falsches Dach! Ficke oder was? Nee. Nee. Machen wir einfach schnell so. They call me Satan Claus. Gott, ja. Scheiße. Ja, solange er dort noch im Labyrinth beschäftigt ist, würde ich sagen, fahren wir da einfach mal ein bisschen doof umeinander. Machen alles kaputt. Bam. Ha! Ich hab's Vieri kaputt gemacht. Obwohl ich die Zahl 4 gefolgt von der Zahl 20 sehr gern mag. Nee. Ui. Ja, also ich würde dir ja gern Tipps geben so fürs Labyrinth, aber ich habe keine Ahnung, wie ich das soll machen. Ich weiß nicht, ich bin da vorher schon irgendwie gewesen. Ich bin noch kein Ausgang. Ah doch, yeah. Ui, hat er's. Nein. Ja, kannst den Punkt von unten holen, das habe ich so gemacht, dass du ihn auch ganz einfach bekommst, wenn du jetzt würdest fehlen, so. Nein! Das war doof. Yes. Ah, hallo. Hello. Ah! Oh nein. Geht bereits wieder runter. Yalla. Arschguck. Fuck you. Steigen wir aus und warten mit der geilen Lasergun. So, fliegen. Nein. No, okay. Au. Rache. No. Wow. Quark. Was, Quark? Quark. Okay. Fick. Kommt er mir einfach mit Quark? Nein, Quark. Nein, du kommst mir mit Quark. Ja, jetzt aus Prinzip, Mann, weil ich zuerst Quark verstanden habe, ist es jetzt auch Quark. Dann Quark mit Soße. Ja, Mann, Quark. Soße Quark. Shimona. Come on, do this, do this. Yucatan, Yucatan! That's nice, that's nice. Ja, schön, Brette, schön. Nein! Brauch Hilfe. Ja. Brette, welche Größe hast du? Was für Größe? T-Shirt-Größe. Ach so, XL, so. Also, Wegen. Wegen T-Shirt erstellen, oder? Oh, bist schon dran? Sieh? Sag Ach ich so. doch. Oh, geil. Oh, Bro. Fliegen. Ui. Oh, wir brauchen noch Huele T-Shirts. Ja, ich mach jetzt erstmal eins. Huele. Ja, wieder so ein Gag fake. Ah. Viel zu schnell. Witze. Aber jetzt sind wir dann gerade fertig mit der Map. Nein, ist eine coole Map. Dankeschön. Ah, ich ficke. Huele! Wie lange bist du dran gehockt? Kann man nicht so genau sagen. Irgendwann bin ich eben auch eingeschlafen. Während dem Erstellen. Komplett übermüdet, Alter. Am Anfang gewesen, man. Ich habe sie dann am nächsten Tag noch fertig gemacht. Weiß nicht, wie lange ich gebraucht habe, als ich so übermüdet gewesen bin. Ja! Hui! Wir haben's. Wir haben's! Hui! Komm, kann mal haben will. Oh, und nochmal ein Kommentar. Ja, ist halt schön, weißt, wenn man da mal einen Teil schafft, so. Vor allem, der ist nicht sehr einfach, der Teil da. Hui! Oh, jetzt kannst du da vorfahren und dann bist du schon fast im Ziel. Oh, okay. Schon so. Ja, Mann. So. Tipptopp, haben wir geschafft. Gut gemacht, Bro. Yep. Cool, die gibt sogar mehr Kohle als andere Maps. Ja, ich habe mir Mühe gegeben, Bro. Ich habe mir Mühe gegeben. Daumen hoch! Daumen hoch! Denn ist der Daumen oben, wird man dich loben. Voll. So. Ja, das wäre meine Map gewesen, so. Mega. Danke, danke. Bin ich dann schon gespannt, was du denn da so an Maps raushaust. Ja, eben, wenn ich mal anfange. Ja, das ist immer so die Sache. So, wenn man mal anfängt, dann könnte es noch etwas Gutes geben. Ah, das wird was Spannendes. Aber nicht kein Labyrinth oder Wegsucherei oder so. Ja, eh, Mann, das nicht, Alter. Oder so ein paar fitte Stunts. Nein, eben darum habe ich dort, zum Beispiel in dem Labyrinth, wo ich gemacht habe, prinzipiell, wenn du jetzt Vollgas irgendwo würdest gegen so ein schräges Ding fahren, dann würdest du auch drüber spicken, so, dann kämst du auch runter. Und du musst ja nur rauskommen, um den Punkt zu holen. Gibt ja nicht drin verteilt noch Punkte, so etwas finde ich immer kacke. Eben haben wir es auch überlegt, aus dem Karren einfach über die Wand steigen und runterjumpen. Ja, eh. Ja, du, für das habe ich GTA-Modus eingestellt, weißt. Voll. Und Ding habe ich ja auch extra gemacht, Verkehr auf Standard, dass im Notfall könntest du immer noch ein Flugzeug holen gehen. Ah ja, ist ja nicht mal nötig gewesen bei Nein, nein, gar nicht. Aber weißt du, falls jemand nur so reizbare Nerven wie unser lieber Timmy Boy hat, dann ist er eventuell froh darüber, wenn er kann einen Chat holen nach einem Zeitchen. Gut, dann suche ich uns da nochmal eine Map raus. Ja. Da fick. Da fick. Mein Fernseher hat einfach ausgestellt. Ist mir nicht einmal aufgefallen, Hurensohn. Ich mach das mit T-Shirt ein bisschen später. Es war viel, was ich machen muss. Sure. I'll make love to you like you want Like me Stefan to. wants me to. And he holds you tight, Baby, all through the night I make love to you. Wir haben nochmal einen Kommentar bekommen. Moment, bevor ich da Map suche. Erst den kurz anschauen. Ist das Land? Warte, da, wir haben Kommentar bekommen vom Opa und Oma Nock. Knock. Ja, du darfst schon mitmachen, unter der Voraussetzung, dass du Schweizerdeutsch verstehst. Dann kannst, wenn das der Fall ist, dann kannst du mir gern eine Anfrage schicken und dann kannst du mit uns zocken kommen. Kein Ding. Mich jemand um, Bro? Steigt er in mein Auto in, der Wichser? Ich bin im Passivmodus. Ah, verdammt. Rauswerfen. Mir ist mein Aschenbecher auf dem Bett ausgeleert. Also zwar Passivmodus, aber Autos schrotten kann ich immer. Ah, egal, mach ich nachher sauber. So, Jobs. Job spielen. Markiert. Er läuft einfach durchs Auto. Oh, wir haben vier Zuschauer. Herzlich willkommen. Und an alle, die neu da sind, mal lasst ein Abo da, Alter. Wir sind erst auf 30, wir brauchen mehr. Leute, haut raus das Zeug, wenn es euch gefällt. Aber jetzt suchen wir da erstmal eine Map raus. Wie ist es mit denen? Wie sieht die denn da aus? Wie sieht die aus? Und die? Ja. Probieren, oder? Ah, zwar, nein, ich glaube, die haben wir schon gemacht. Was ist das gewesen? Oh, Transform. Ah nein, die haben wir gemacht, okay. Dann. Ja, Gottverdammte Scheiße, ich tippe immer falsch, Mann. So, markiert nochmals, Tanträne, über, wir brauchen T20, wo haben wir's? Allah. Der Typ, der mich vorher umgebracht hat, weißt Aha. Ist er auf dem Flugzeug gestanden, hat wollte einsteigen. In dem Moment springe ich, also fahre ich mit dem Auto ins Flugzeug rein und das Flugzeug explodiert und er stirbt auch. Ja, geil, geil. Müsste es da kommen, oder? Ja, voll da, Mann. Ja, Heide, machen wir Media Map, oder? Okay. Also. Radio Gaga. Die sieht nicht allzu heftig aus. Wey, wir haben es geschafft. Ich habe eine Map gefunden. Yay! Ich habe dein Auto. Ja, fick dich, Alter. Hui! B. Stefan. Lass den Stefan in Ruhe. Me coming. Nur du Hurensohn, lass ihn in Ruhe. Wieso sind Ja, Passivmodus? Mitmachen. No, bist du nicht. Er soll dich lassen in Ruhe. Oh, ich habe keine Einladung. Jetzt hast du eine. Ich bin einfach so schon beitreten. Ja, ich weiß, ganz ein harter Mofo, Alter. Aha. Schau, der andere ist schon wieder 10 Level über mir, Mann. Ja, das denke ich mir auch jedes Mal. Was? Ich bin immer im 70er Bereich, Mann. Aber du bist immer etwa 10 höher als ich. Mindestens. Ja, du spielst auch viel seltener als ich. Die Spiel, sagen wir es so. Andere Spiele spiele ich viel mehr. Aber das Spiel und Call of Duty und der andere Scheiß spiele ich weniger. Jetzt bräuchten wir noch einen, dann könnten wir mal Missionen machen. Fragen schon zwei Leute, ja, darf ich auch mitmachen? Ja, ich Wo habe ist beiden Christoph gesagt, Safra? dürfen kommen, aber keiner. Moment, Moment. Ja, bis online sind, dann beitreten. So, hören ihr mich wieder? Rot, grün, blau. Komme ich keine Antwort über? Hallo, hören ihr mich? Ja, eben, rot, grün, blau. Links! Ist das eine Antwort auf hören ihr mich? Rot, grün, blau? Ja, nicht gewusst. Nein? Rechts! Hoppla. Ich warne noch vor. Niemand hört auf mich. Ja, niemand hört ihn. Timmy Phantom. Damn it! Hoch! Yay! Was? Alles mit Schwung, mein Bruder. Alles mit Schwung. Ja, dachte nicht so fest Schwung machen. Wow! Ja, was? Was ist passiert? Bin ich nicht oben geblieben. Ach nee. Hat mich gespickt. Ach nee. Yeah. Ach nee. Whee! Ich hab doch genau gewusst, der Pisser hat da nochmal. Ah, überall hat er so nicht da. Der Lutschi Lutscher. Was denn? Stoppschilder, Mann. Ah, don't touch me. Nach jeder Spirale hat's eine, Mann. Missgeburt. Ich kann in der Freundesliste, jetzt muss ich nur noch mal dazu bringen, dass er bei uns in die Party reinkommt, man. Können wir ihm alles ins Gesicht sagen. In die Ohren. Nein! Nein? I hate my life. All my life. In all my days, joy of my heart, is to give it us the far I bre. Bre. Bre? Bremse. All around the world, around the world, around the world. Fahren. Gasen. Ja, gut gegast. Did it. Schön, Brette, schön. First try, bitches. Ah, bin ich nur ein bisschen unkonzentriert an der Jagd gewesen, so, weil halt alles Routine immer, you know. Routine macht, wie heißt das? Kopfschmerzen. Nein, ungenau oder so, unaufmerksam, ja voll. Ja, zu viel Gewohnheit, ja. Ja, voll, Mann. Und der Fick! Der Huan, ey! Der Huhn. Du bist ein Huhn. Du bist so ein Huhn. Ein Huhn? Aber ein richtig fettes Huhn. Ein Huhn. Ja, sehr gut. Das Huhn macht Mu. No? Okay. I did not know that, but thanks for the information. No problem, Senor. Kommt auf den, ein Huhn auf dich zugesegelt. Mu, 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 mu. Schaust es nur so an, what the fuck? Mu, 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 mu. Mu, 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 mu. Ah, Mumu. ich kann Mumu, nicht die mu. Perfekte Lieg- oder Sitzposition auswählen, wo es gemütlich ist, dass ich da nicht, aber fick dich! Wow! Come on, do it, do it. You got to do this. You got to do this. You got Oh, to. Nee, ne? Nee, ne. Was? Oh, deine Ah, Mutter, Ficke. Deine Mutter. Me back. Wieso? Da fick! Ah, Schulz. Merci. Na bitte, bitte. Gern geschehen. What the fuck soll das? Ja, all around the world, around the world, around the world, Oh, oder? Gott, du dich. Ah, Ficke, bin ich zu langsam gsi. Mann! Frau. Halt die Fresse. Du Gott dann, du dies. Ja, zieh doch rufe, du Scheißteil! Oh, Pussy. Warte mal, Pussywagen, Mann. Wie tief geht das? Schon ein Stück, ja. Ja. Nein! Ah! Ich bin fast durch gsi, Mann. Fast durch gsi. Ja. Nein! Bis zu welchem bist du gekommen? Does not matter. I fell into a burning ring of fire. I went down, down, down. Ficke! But the flames went higher. And it burns, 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 burns. The ring of fire. Fire. The ring of fire. Ficke, The Mann! ring of fire. Du, What does that mean? What does that mean, say? Ich fahre eben da oben immer. Nein! Ja, jetzt sind wir genug da reingefahren. Heide, machen wir nochmal. Ich bin der letzte Wand gewesen, Alter. What the fuck, hä? Das ist jetzt nicht beabsichtigt gewesen. An der letzten verfickten Wand, Brother! Da bin ich gerutscht. Ja. I know that feeling, brother. I know that feeling. Ich würde gerne mal dort raufkommen. Ah, ja, Ja, Stefan denkt die sich so im Feelings, die wir Hintergrund. Jetzt alle haben, lassen sich mit einem Songtext beschreiben. Hello darkness, my old friend. When your legs don't walk like they used to before. Oder, das Ziel, oder was Oder man warte, halt wie hat der Sido das so geil gesagt gehabt? Du bist scheiße! Ich glaub, du weißt es noch nicht. Hör dieses Lied, damit du endlich merkst, wie scheiße du bist. Ich find dich scheiße. So richtig scheiße. Das gehört nicht, ja, du bist scheiße. Oder? Hä? Das Lied hat doch Tic-Tac-Toe gesungen. Nein, da, sie, du bist scheiße. I'm coming up. Ah, Dir Ufer, du Scheiß. Nein, zu! It's where my money goes. Bye, have a Up great time. in smoke, that's where my money goes. Through my lungs and sometimes up my nose. Sniff that cocaine. That good Gucci. No, I don't like this shit. That's not cool, wirklich. Das ist so. Nah. Weißt du, weil das Problem bei Koks ist halt, du hast null optische Einwirkung. Und ich, wo seit Jahren am Stonen bin, ich brauche optische Einwirkung, wenn ich schon etwas Härteres nehme als Gras, Mann. Mit dem Müll da, scheiß weißes Zeug, Mann. Kann ich nichts damit anfangen. Hure langweilig, Alter. Und vor allem, weißt du, ich, wo so halt durch die Welt laufe, völlig verpeilt, oder? Ich check doch eh nichts von der Welt. Und dann, auf einmal, du raffst alles. Du checkst alles. Du kommst alles mit über. Alles, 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 alles. Ah, es ist so schlimm, das Zeug, Mann. Nein, ich bin auf der Gala Abend, nur noch die Gala und die Orange gehabt. Oh, Mann. I fucking did it! Okay. Das heißt, ich komme nicht mehr durch, ha? Ah, fuck. Ja. Fuck you, Meteor. Hat's der andere einfach geschafft, man, ist er durchgekommen, Alter. Die Dreckswichsau, Mann. Ja, ich bin so langsam wie möglich, aber so schnell wie nötig. Nein! Nein! No, Stefan! No, nicht so! Nicht rutschen! Next. Ah, wieder auf dem Roten und noch drauf, noch drauf, noch drauf, noch drauf. I did it! I did it! Brother, I did it! Brother, I did it! Oh my fucking God! I did it! Brother! Me back? We broke the spell! We broke it! We broke the spell! Wir sind nicht mehr verflucht! No, that's not possible. That's not possible. Brother, that's not possible. That's not possible. It is. Brother, it's mission impossible. Ausser es ist ja so, wenn es einer von uns schafft, schaffen wir es dann beide und der Stefan schafft es nicht. Das ist auch möglich, weil mit dem Stefan habe ich den Fluch eben auch. Ah, wahrscheinlich ist es so, wenn es zwei von uns schaffen, schafft es der dritte nicht mehr. Grün wartet nicht auf mich. No! Wirklich? Voll nicht. Okay. Alter, wir haben die Erlaubnis weitergefahren. No! Oh, my bunny's over the ocean, my bunny's over the sea. Over the Then sea. Up in the sky you can fly, do whatever if you try. In the sky you will far away. Ui! You got done fly! Oh. You got done fly if you got done want. Ui! No fly. No. Bremsen, zurücksetzen und nochmal Gas. Gegen! Hui! Steht ein kleiner Türke im Wald herum. Hui, Ficke! Und was? Nein, das Lied ist recht rassistisch, das lass ich, glaub, gescheiter sein. Du Wichser! Oh, gecheckt, Bro! Du blöder Penner, Mann! Du blöder Wichser, ey. Du kleine Nutte! I did do nothing! Ich hab schön können auskorrigieren. Was kommt der Wichser? Bam! Oh Mann, Juhui! Gib der Hui. Ra, ra, Rasputin, lover of the Russian Queen, hui! Jetzt komme ich da nicht mehr schön rauf. Hä? Hä? No, not for real, oder? Oh, come on, let me do this. Please, just let me fucking do. Glaube ich ja nicht, ey. Probieren wir es nochmal. Genau so. Ha? Ha? Ja! Hui! Sex bomb, sex bomb. I'm a sex bomb. Hui! Oh no! Was? Was verlangst du da von uns, du Drecksau? Nein, das ist ja nicht mehr. Alter, das ist nicht mehr legit, Mann. Das. Hä? Gar nicht cool mit dir. Gar nicht cool. Oh, was denn? Ja, Moment. You Ich will komm da see nicht it. einmal rauf! Ja, du kommst da schon noch rauf. Ich habe den Jackpot. Uwe, Huele! Der Fluch ist ganz gebrochen. Oh, wir haben den Fluch gebrochen, Jungs! What the fuck? I hate you. Hast du voll Speed genommen gehabt da oben? Bro, ich weiß nicht, ich bin dort relativ easy durchgekommen, ich habe mir das nicht gross Ah, ist schon gemerkt. gut, nicht voll Speed, alles gut. Voll easy. Alles gut. So, endlich da oben. You know, die Parts, wo du so voll easy durchkommst, man merkst dir einfach nichts, Alter, bist mit Glück durchgekommen, so. Jetzt come on! Come on! Liegen! Wo muss man da? Ah, das Ja, ist was? What the fuck? Also. Also. Ja, wart's ab, das ist noch voll easy im Gegensatz zu dem, was jetzt da kommt. Vielleicht da unten. No! Hey! Hey! Hammer feels gut! What the fuck? Ja, please, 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 just let me do. Ne was? Ne was? Nee, ne? Nee, ne. Nee, ne? Jump sicher wieder vorbei. Oh, Oh ja, nein! nein. Grad rein! Im Tunnel. Nein, 2 Meter. Ja. Fast. Gang schauen. Gang schauen, verdammt. Okay. Schauen. Und? What the fuck? Aha, Das haut die direkt raus, die ganze Zeit, oder wie? Aha. Okay. Ist er ja drauf? Weißt du, das ist nicht, noch nicht das Problem. Ah, no. Mhm. I did it. Du bist auf die Plattform gekommen. Ja. Was für ein Bastard, wie bist du denn auf die hure Plattform raufgekommen? Aha! Hallo. Hallo! Also, ich bin schön hineingeflogen, ganz normal, wie man herfliegen sollte. Und du bist jetzt gerade irgendwie so verkrüppelt, so. Ach ne, bin ich das? Weißt du, wie mich das juckt? Weißt du, wie mich das juckt? Null! Ich weiß. Ich bin durchgekommen! Ich sehe Problem nicht. Hi. Gebe dir sehr Problem nicht, Mann. Der zweite Mongo. Über den Checkpoint. Oh, I wonder if you know how they live in Tokyo. Oh, If you see me, Wichser. then you meaning, then you know you have to go. Fast and Furious, woo! Was, da geht's? Hat er mich einfach. Es geht weiter, glaube ich ja nicht. Hä? Habe ich einen Kommentar bekommen oder was ist das gerade gewesen? Haben wir nochmal einen Zuschauer oder wie? Wow! What the fuck? Ah, ja, kein Problem, du. Ich unterhalte die Leute doch immer gern. Bin froh, wenn ich kann helfen. Ah, was? Okay. Hä? Hä, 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 oh. Ich wollte die Welle stoßen, aber das ist cool. Hätte mich wollen stossen, die perverse Sau. Ja! Oh! Ist er runtergefallen, genau dann, wenn ich ihn habe können runterhauen konnte. Nicht stoßen! Nicht stoßen! Stossen gut, Stefan, stossen gut! Ich komme gerade Kommentare lesen, einen kleinen Moment. Oder auch nicht. Hä? Alter, Vollgas. Ja, ich gehe go Kommentare lesen. What the fuck? Yay. Stoß mich jemand durch! Stefan! So. Stoß mich durch! Bin noch unten. Ja, mach mal! Baha Arslan, wieder noch, ist, XA21 Ocelot. Ich versuche eben gerade mir das Auto dort herzustellen, damit ihr so drüber fahren könnt. No? Don't hit me! You stupid piece of shit! Nein! Na komm on! Es funktioniert mit meinem Auto. Ja, ich komm nicht mehr rauf! Ah, wegen dem Spawnen. Ja! Tönt die fucking Autos weg! Die kommen nicht mehr weg dort. Man muss nur auf die Straße runter, gell? Man glaubt sogar einfach runterjumpen. Ah, aber ich will nicht Shit durch, bra. So, warte, ich nehme den nächsten Checkpoint und geht's vielleicht wieder. Ah, egal. Ah! Achtung, da hat's noch Palmen im Weg. Noch nicht. Ah, Palme kannst du einfach durchfahren. Ja was, Mann? Alter Mietja. Oh, nee, ne! Genau, zuoberst oben beim letzten Wallride hat er die Plattform genau in der Mitte platziert. So behindert. Das ist schon wieder mal richtig unsmooth die Chance hergebaut. Ja, aber hart, Alter. Also nicht nur die Chance, er hat da überhaupt richtig unsmooth gebaut, Mann. Aber ja, die Chance regt am meisten auf, ey. Ra ra Rasputin, lover of the Russian Queen. Oh, brother! Hallo. Don't fall down. No. Keine Problem, Zieht er Bruder, einfach keine einen Problem. Backflip over mir durch. Oh, sind wir schon wieder oben? No, voll. Okay, dann bis später. Bis später, Bruder, bis später. Und Es dann kommt nachher zuschauen. Es kommt dann sicher der nächste Abfuck-Part, Mann. Ich kenn doch unseren Mietje, Alter. Also nein, eigentlich, ich kenn gar nicht, aber ich kenn langsam die Maps, die er baut. Ja. Ich weiss nur, dass er Mietja heisst. That 19-year-old fuckhead. Na, schon angeblich 19. Angeblich. Aha, Die Qualität von seiner Kamera sagt aber etwas anderes. Nein! Come on, ja fuck! Ganz gemütlich durchfahren, Bruder. No fliegen. No. Aber fliegen, Ah, Bruder. shit. Bei der grossen Chance Gas geben, weil dort ist eine Lücke dazwischen. Okay. Was gerade noch geschafft. Ja gut, direkt da hinten ist ein Checkpoint. Das ist wenigstens lieb. Und da bei diesen Abfuck-Parts kann er halt auch nicht mehr Checkpoints rein tun. Also, muss man halt einfach so schaffen. Aber teilweise Sachen, Breda, könnte man ein bisschen besser machen. Also gut, weißt du, ausser der macht's halt wirklich extra, so bauen. Das weiss man ja auch nicht. Behindert, Mann. Wenn man schon etwas baut, dann anständig. Nicht immer die Uhren Lücken dazwischen. Nervig. Ach, komm schon. Fullspeed, oder wie? Oh Mann! Ja, und dann darfst du dich auch nicht drehen. Ja, jetzt haben wir's. Toll. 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 So toll. So toll, toll. Toller Spacken. Oh. Jetzt Ty Dollar Sign Sprung. Bam. No. Jetzt. Bam. Hui. Ja, das ist jetzt ein bisschen falsch gewesen. Oh, Ziel. Ja, was? Mitya, I fucking beat you. Fuck you. Fuck your map. Mitya der Zwölfte, ja. So, genau. Oh, der fucking Slendy hat deine Map abgeschlossen. Ah, der Stefan hat auch nicht mehr lang. Ja, bin jetzt bei der Spirale auch, oder? Okay, geiler Start. Da durch. Zigarette. Da durch. Da durch. Boah, hast so warm, Alter. Und am Moment, da muss da mal kurz die Jacke abziehen. Okay. Ja, bevor ich noch das Zimmer am Durchlüften war, gemütlich warme Jacke angezogen. Reggae Shark, Reggae Shark, Reggae Shark. Reggae Shark is real. He got them band with the... Oh, sorry, bro. Das habe ich jetzt voll nicht gesehen. You don't want to arm ya. Ah, Entschuldigung, Stefan. No, nicht schlimm. He jumped on the boat and the sheriff fall down his throat. He don't want to harm ya. He just want your ganja. Obwohl, weißt du, eigentlich lieber bis mir ein Heide Arm ab oder so, aber dafür kann ich weiter stone, als dass mir daheim mein Gras wegfrisst. Ja, ist doch so. Obwohl, einarmig, ja doch, einarmig sollte ich schon auch noch irgendwie können bauen. Habe ich auch schon gesehen, Mann. Ja, wird's irgendwann schon können. Ja. So, Mitya, gefickt haben wir dich. Gefickt. Ah, jetzt gibt's gemütliche Ziggy, Mann. Ganz gemütlich. Ja, ist hier gemütlich. Reggae Shark is real. He got them band with the seals. Oh. You don't want to arm ya. You just want your ganja. He was cursed by an evil jelly witch. She ain't got no reason, she was just a bitch. Aber ich schwöre, Mann, so etwas würde ich wahrscheinlich auch machen, wenn ich Zauberkräfte hätte. Einfach mal irgendwelche Leute in Tiere verwandeln. Nee, geschisset! Ja, das traue ich dir zu. Ja, sehe, die meisten würde ich wahrscheinlich in Chihuahuas verwandeln und schauen, welche davon, dass sie am weitesten kicken kann. Welcher davon ist am dynamischsten gebaut? Wer hat die beste Aerodynamik? So, du Blöde. Kenn ich zwar nicht, aber schau mal. Piep. Chihuahua, okay. Ich wette mit dir. Ich kann dich bis dorthin kicken. Ich schwöre, sonst sehe ich nicht mehr dein Portemonnaie. Ich nehm's auch so, aber es ist gleich. Pam, tschüss! Hola! Hola! Das ist eine schlechte Idee, Bro. Warte, warte, ich fahr voll auf dich zu. Einen Moment. It's raining man. Hallelujah, it's raining man. Bam! Schnell wieder. Wenn der Schnee schon wieder weg da. Ja. Ja, leider. Was leider, sonst könnten wir immer noch keine Videos machen. Der andere immer noch im Passivmodus, Mann. So ein Wichser. Ah, nur wegen dem. Aber die Schneeballschlacht wäre eben geil gewesen. Ja, voll. Tada! Woo! Es ist fast wäre auf dem Dach gelandet. Leider nur fast. Warte, ich brauche mehr Speed. Haha, ich bin ein Geist. Auto. Moment, wir haben noch mal einen Kommentar bekommen. Ja, mach das, ist gut. Bis später, ciao, ciao. Du! Otto, Mann. Ja, bleib nur so, wie du bist. Ja. Ja, aber zurück da zu der Zauberei und den Chihuahuas, ja. Also, ja. Weißt, da beweist sich mal wieder, es ist alles eine Sache der reinen Arithmetik, Milady. I'm stuck. Go, go, brothers. In position. I'm in position. I'm coming, I'm coming. Hui! Ow! It did not do anything! Nicht! Okay. Ja, dann probieren wir es nochmal. Geh schnell raus rauchen. Okay, mach das. Genießen. Jumped on the boat. The sheriff fall down his throat. I'm on my way. I'm on my way. Ja, fick! She ain't got no reason, she was just a bitch. You just have to stand still, my brother. Denkst, soll ich nicht fahren? No. Okay. Du Idiot! Alter, weißt du, du musst mir schon sagen, wenn du losfährst, nicht einfach so hinterher fahren und losfahren. Schon, ich komme von oben von der Brücke, habe ein bisschen mehr Speed, weil geht abwärts. Coming! Okay, me in position. Oh, fick. Ja, das war wohl nix. Ja, aber an der Stelle würde ich mich in dem Fall auch mal verabschieden. Weiter mit geilem Scheiß geht's dann im nächsten Stream. Hoffe, ihr seid auch wieder dabei, wenn es wieder heißt Green J GTA mit der anderen Idioten. Bis dann. Peace. Ja, zusammen. Meine Hupe ist voll am Arsch.